Jetzt müssen wir erraten, wo auf der Welt, also wo auf der ganzen Welt, wo das da. Aha, nur der Ausschnitt. Wo der Ausschnitt könnte sein, sich befindet auf der Welt. Ich hätte bei mir mitraten. Und ich fange jetzt einfach mal an und probiere mal, das Zeug zu erraten irgendwie. Ich würde sagen, hier die Dinger da. Hallo? Und zwar hier, das Ding kenne ich nicht. Also das ist nicht etwas in der näheren Umgebung von der EU. Jemand hat geschrieben im Chat Russland. Das könnte schon Russland sein. Ich weiß es aber nicht. Also, es sieht schon ein bisschen kahl aus. Also es ist auf jeden Fall auf unseren Breitengraden, wenn nicht noch ein bisschen nördlicher. Ich weiß auch nicht. Es ist schwer. Schwer zum Sagen. Schwer zum Sagen. Schwer zum Sagen. Ich kann nur das da machen. Aber was ist da von einem Politiker? Sieht man nicht. Sieht man nicht. Also ich würde ja sagen, komm, wir nehmen hier mal die Map. Jetzt haben wir hier die Karte. Und ich würde einfach mal sagen, es ist irgendwo bei Russland. Oder Ukraine. Warte mal, hier ist die Schweiz. Ich würde sagen, nicht so weit nördlich wie Russland, sondern ich würde sagen, ein bisschen nördlicher. Ich würde sagen, jetzt in der Ukraine irgendwo. In der Ukraine, hier. Machen wir den Mark einfach mal hierher. Let's go. Oh mein Gott. Ja, es ist. Okay, es ist jetzt relativ weit weg. Also, wir sind wie weit daneben? 1178 Kilometer. Es war eigentlich zu Helsinki gewesen, aber ja gut. Ja gut. Es ist nicht schlecht, also nicht schlecht. Also es ist nicht schlecht gewesen. Wir sind auf jeden Fall nicht komplett daneben. Das da hier ist jetzt so schwer, finde ich, weil irgendwie, man hat aber noch mal so einen kleinen Ausschnitt. Das ist zum Kotzen, ich weiß nicht. Das könnte irgendwo Südamerika sein. Ich sehe das Auto nicht genug gut. Ich habe keine Ahnung, was das für ein Auto könnte sein oder so. Es sind auf jeden Fall sehr, sehr lange Weiten ohne nichts. Also ich würde jetzt sagen, das ist nicht Europa mit diesen Straßen und so. Also es ist schon etwas irgendwo auf dem amerikanischen Kontinent, das ist mir sicher. Ich würde mal sagen, ich würde jetzt mal einen Guess abgeben, und zwar würde ich Mexiko oder so Mittelamerika sagen. Mittelamerika, so etwas um die mittelamerikanische Gegend. Zu Kolumbien würde ich fast nicht sagen, da gehe ich nicht her. Ich mache es hier. Hier, zack, Abfahrt. Was? Wo schon wir verarschen? Das ist zu Kanada gsi. Niemand von euch ist da drauf gekommen. Wir haben alle etwas vom Süden gegessen. Das ist zu Kanada. Was hättet ihr denn von einer Vegetation? Was wir verarschen? 4000 Kilometer daneben. Das ist doch zum Kotzen. Oh, das ist eine Stadt. Also hier. Warte mal, warte mal, warte mal. Das muss etwas Spanisches sein. Banca Internacional. Banca Internacional. Kann man da noch anderes Zeugs sehen? Ah, hier. Banco Credit Chile. Jetzt haben wir da Chile auf jeden Fall schon draussen. Aber wo ist Chile? Santiago de Chile, Hauptstadt, dies, das, jenes. Könnte es das sein? Bin ich wirklich so ein Hengst? Warte mal, was ist da oben geschrieben? Was ist da oben geschrieben? Ich sehe es, ich kann es nicht genau lesen. Machen wir einfach den Guess. Abfahrt. Chile. Wo ist Chile? Hier. Chile. Und wo ist Santiago de Chile? Santiago. Zack. Abfahrt, bitte! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich bin sage und schreibe 3,7 Kilometer vom Standort weg. Ich habe die ganze Welt zur Verfügung gehabt. Ich bin 3,7 Kilometer vom Standpunkt weg. Also, meine Damen und Herren, das ist schon mal eins in den Chat für das. Also hey, das hätte ich nicht gedacht, dass es wirklich Santiago ist. Let's go weiter, machen wir weiter. So, jetzt sind wir hier am Meer. Offensichtlich am Meer. Was ist das hier? Puh, was ist das für ein Typ? Der ist nicht... Der hat... Ja, der ist nicht so schlecht betucht, der Typ. Man kann hier... Zur Ruhe. Aha! Das ist schon besser. Oh nein, das ist nicht besser. Doch! Straße Signs. Nein, ich weiß nicht. Wo könnte das sein? Wo könnte das sein? England? Man kann nichts sagen hier. Man kann fast nichts sagen. Hä? Ah ja. Ah ja. Er fährt links. England, logisch. Er fährt links. Er fährt Linksverkehr. Also die Person fährt ja offensichtlich auf der linken Seite. Stimmt. Also wahrscheinlich... Also sagen wir mal, komm, machen wir einfach mal UK, Irgendwo hier bei Brighton, um Brighton um. Ja, nee, das. Doch, um Brighton hier, zack, Abfahrt, guess. Seht ihr das? Ich habe Brighton gemacht und es ist fucking Japan. Das Japan? Ist Japan Linksverkehr? Das hab ich nicht gewusst. An die ganzen Hentai-Fans da draussen. Ist das? Ist das Linksverkehr? Ja, so, hä? What the fuck? Oh Mann, die hure Japaner. Oha, was ist denn das? Oha, was hat ihr da in der Hand? Kamera in der Hand. Wo sollte das sein? Also es ist auf jeden Fall ein See dahinter. Ja, ich meine, ich habe jetzt hier noch ein bisschen hinter uns, aber es bringt absolut nichts. Das sieht alles genau gleich aus. Also es ist ein kleiner Hügel. Also da kann man wirklich nur mehr raten. Es ist nichts, weit und breit nichts, außer die Frau da. Was hat sie von einem Velo, ein hochwertiges Velo? Kann ich auch nicht sagen. Keine Ahnung. Keine Ahnung, ganz ehrlich, gang mal zum See. Ich mache noch nicht bis zum See hinter uns. Geht, es geht, es geht. Ich kann weiter näher zu der. Ja, aber da sehen wir auch nicht, den See. Also hier hinten sind Berge. Dahinter sind Berge. Alpen. Oder Alpen sicher nicht. In der Schweiz sieht es nicht so aus. Ich würde sagen, das ist irgendwo entweder hier um Peru, um die riesige, ich weiß nicht mehr, wie die Bergkette heisst, dort in Südamerika. Oder hier im Tibet, in der Tibet-Region. Aber weil sie ja auch nicht so einen asiatischen Touch hat und so, würde ich jetzt einfach mal sagen, es ist irgendwo hier um Peru, Bolivien, in der Bergen von dort. Guess. Willst du mich verarschen? Ja. Ich schlafe ein. Ich schlafe ein bei dem Scheißdreck. Also wirklich, Alaska. Ja komm. Verpiss dich alle. Das eine war geil, ich bin nur so ein paar Kilometer davon entfernt. Das eine war gut, der Rest Müll. Scheiß Game. Müssen wir nicht mehr geben im Stream.